So, dann hab ich da hinten noch welche gesehen, die wir noch erledigen können. Und Pilze nehmen wir natürlich auch mit. So, und sonst haben wir ja schon so ziemlich alles ausgerottet. Außer vielleicht die zwei Typen da vorn. Wollen wir das probieren? Wollen wir die irgendwie... Naja, ich glaub, das machen wir erst später. So, der Diego, der sitzt normal immer da vor Ich glaube kaum, dass ich da. Genau. War doch klar. Ich höre nicht mehr auf das Geflüster. So, Diego. Wegen der Liste. Ich hab die Liste von Ian. Gut gemacht. Das bringt dir einige Pluspunkte ein. Mach's gut. So, wie viel haben wir? 15 Lernpunkte. Mit 20 könnten wir unsere Schwertfähigkeit ausbauen. Ja, ich glaub, wir sparen das noch, die Lernpunkte. Und bauen dann wirklich unsere Fähigkeit mit dem Schwert aus. Damit wir besser werden. So, jetzt haben wir aber gar nicht mehr so viele Missionen. Dusty. Der sollt da irgendwo im alten Lager sein. Hat der noch irgendwas Neues? Nee, der will bloß Geld, dass wir reinkommen. Ich glaube kaum, dass ich daran was. Ja, nicht. Hat der was Neues? Kann schon sein. Ich muss in die Burg. Kannst du mir dabei helfen? Ich fürchte nicht, Bruder. Die einzigen von uns, die die Burg betreten dürfen, sind diejenigen, die Gomez das Kraut liefern. Wir ernten Sumpfkraut und verkaufen einen Teil davon ans alte Lager, zum Austausch gegen Waren aus der Außenwelt. Wenn du einer der Kuriere wärst, die für Cor Kalom arbeiten, könntest du in die Burg kommen. Aber dazu müsstest du natürlich einer von uns sein. Was willst du überhaupt in der Burg? Früher wäre das ganz anders. Dann sagen wir mal die Wahrheit. Ja, sagen wir. Ich habe einen Brief für den obersten Feuermagier. Ach. Und woher hast du den? Den haben dir die Magier gegeben, bevor sie dich hier reingeworfen haben. Richtig? Du bist ganz schön dumm, das so rumzuerzählen. Aber keine Sorge. Ich behalt's für mich. Nur tu dir selber einen Gefallen und erzähl es keinem anderen, ja? Die Leute hier schneiden dir für sowas die Kehle durch. Die Belohnung, die es für eine Nachricht aus der Außenwelt gibt, will jeder gerne kassieren. Es war doch klar, dass das Ärger gibt. Ja, so machen wir uns Freunde. Deine Haut will ich trotzdem. So. Wissen die was? Nee. Früher wäre das anders gelaufen. So, das die. Wer quatscht mit mir, solange ich mit ihm nichts zu tun habe? Lass uns lieber über was anderes reden. Früher wäre das anders gelaufen. Bewahr's für dich. Muss nicht gleich jeder wissen. Wahrscheinlich. Wie sieht's aus? Neu hier, was? Du solltest wissen, dass man sich hier besser nicht mit den Gardisten anlegt. Wenn sie Schutzgeld wollen, zahlst du besser. Sonst hast du bald das halbe Lager gegen dich. Nein. Hey, du! Was denn jetzt schon wieder? Es ist eine neue Gelegenheit für dich gekommen, dich als Freund zu erweisen. Mit nur 10 Erz bist du dabei. Wie sieht's aus? Na. Wir sehen uns. Pass gut auf dich auf, Kleiner. Ja, dann sollten wir echt mal bei Gelegenheit mal die Meinung geigen. Warte doch mal. Ich hab gehört, du hast dich mit Bloodwyn unterhalten. Warum? Was willst du? Fand ich echt gut von dir, dass du dich geweigert hast, ihm Schutzgeld zu zahlen. Das heißt, wir anderen müssen deinen Teil mitbezahlen. Ich werde dafür sorgen, dass du dich daran erinnerst, wenn er dich das nächste Mal fragt. So, jetzt haben wir einen neuen Freund. Ein Kampf. Hey, du. Was willst du? Dich warnen. Bloodwyn hat einige Leute bezahlt, damit sie dir Ärger machen. Ich hab zum Beispiel gesehen, wie er mit Herrick darüber geredet hat. Und nur die Götter wissen, mit wem noch. Was Herrick betrifft, kommt deine Warnung etwas spät. Er muss noch mit jemand anderem geredet haben. So viel hab ich mitgekriegt. Also pass auf dich auf. Ach, wie toll. Haben wir den jetzt am Hals? Ja. Dann locken wir den Typen noch mal aus, ne? Ja, Quatsch. War nicht besonders. Komm zurück, du Feigling! Ich höre nicht. Lass mich mal vorbei. War nicht. Suchst du wieder Streit? So, du denkst also, du bist einer von den Harten. Versuch's doch mal bei mir. Du willst ein paar aufs Maul? Kannst du haben. Jawohl. Komm zurück, du Feigling! Klafft der nicht aus? Manche merken aber gar nichts dazu. Lass uns lieber über. Was macht denn der da? Seine Haut. Springt der? Verlass dich auf jemanden. Also in den Selbstmord gestürzt. Man darf auch nicht alles glauben. Man darf auch nicht alles glauben. So, den werden wir uns jetzt einmal zur Brust nehmen.